Moin Leute, willkommen im Miniaturwunderland. Ich bin hier bei der Elbphilharmonie. In die haben wir 13.000 Arbeitsstunden und 350.000 Euro reingesteckt. Und Kabel 1 hat da eine sehr schöne Dokumentation drüber gemacht. Für alle von euch, die sie noch nicht im Fernsehen gesehen haben, können sie jetzt bei uns auf dem YouTube-Kanal sehen. Ich wünsche euch viel Spaß. Hier steht immer noch der Dummy der Elbphilharmonie, den haben wir hier mal vor ein paar Wochen hingestellt, damit wir uns so ein Bild für die gesamte Hafen City hier machen können. Und wir haben uns völlig verkalkuliert. Das heißt, der Endspurt, der ist jetzt voll echt, der geht an die Nerven und das heißt Überstunden machen und nachts wenig schlafen und hoffen, dass wir alles fertig kriegen, weil es fehlt wirklich noch so viel. Fire. Am Anfang war nur die Elbphilharmonie geplant, dann kam ziemlich schnell die Entscheidung, wir nehmen die Hafen City mit dazu, weil sonst würde das auch sehr große Gebäude da etwas verloren im Wattenmeer stehen, so ungefähr. Und wir wussten, dieses Gebäude Elbphilharmonie an sich wird erst ganz zum Schluss fertig. Wenn ich darüber gucke, sie haben, glaube ich, noch richtig viel zu tun. Das Dach ist alles noch offen, was teilweise für mich auch ein bisschen nervig ist, weil diesen Bereich, wo die Fenster sind, kann ich jetzt gar nicht genau drauf gucken, wie die Farbverläufe sind. Ja, am Ende könnt ihr sich dann bei uns angucken, wie ihr Werk mal aussehen wird, wenn es fertig ist. Und ich denke, das wird für die dann vielleicht auch nochmal eine kleine Motivation werden. Ich habe jedes einzelne Fenster beim Original mir wirklich zumindest auf Fotos angeguckt, habe versucht herauszufinden, wie der Farbverlauf ist, weil die sind alle eingenebelt. Das heißt, es gibt welche, die sind ganz groß, zum Beispiel hier, das ist ein Vierer, das ist einfach nur so ein Kranz außenrum. Hier neben ist dann so ein Dreierfenster, was eigentlich nur so ein bisschen ein ganz kleines Guckloch drin hat. Ich weiß nicht, ob da irgendwelche Technikräume in echt hinter sind oder ob das irgendwie ja, einfach nur einen künstlerischen Effekt hat. Hat sich mir nicht ganz erschlossen, aber ich habe es halt versucht, genau so hinzukriegen, wie es beim Original ist, ne? Ne? Hier über den Punkt hier, über die Säule kippelt, da ist der Übeltäter. Da sind ziemlich viele Säulen drin, die einige kommen von unten, einige von oben in die jeweiligen Löcher rein müssen. Und vielleicht hat sich eine der Säulen leicht verbogen beim Rausnehmen, sodass wir sie nicht mehr reingefädelt kriegen. Das heißt, irgendwas kippelt momentan im Oberteil. Ganz banales kleines Problemchen. Vielleicht ist da jetzt Dreck drin. Ich glaube, wir müssen noch mal raus. Hätten wir doch sauber machen sollen, ne?
alles wegen 2 mm. Ja, hier müssen wir uns fast fragen, warum lassen wir es nicht einfach so. Aber das ist unser Genauigkeitsfimmel und es soll 150 Jahre halten. Und da müsste man am Anfang gleich dafür sorgen, dass alles ganz ordentlich gemacht ist. Ich habe von dem Lichtleiter-Drama gehört. Da ist hier einiges passiert, ne? Mittlerweile haben wir ihn ganz gut behoben, nachdem wir festgestellt haben, dass sich Sekundenkleber nicht so eignet, weil dann die Stäbe leider dazu neigen abzubrechen. Und der U-Hard wunderschön ist, aber die Teile leider so weich macht, dass wir damit auch nichts anfangen konnten. Der Hartkleber macht weich? Genau, der Hartkleber macht weich und der Weichkleber macht hart. Und ich heute Morgen dann es war noch sehr dunkel, die Löcher neu gebohrt habe, sind wir jetzt so weit, dass wir sagen können, könnte es gleich mal so einen Vorcheck machen. Also so wie es dann wohl mal im Original aussehen wird. Wir wissen es ja noch nicht, ich kann nicht rüberrennen und gucken, aber es kommt dem sehr nah. Genau. Also super Lösung. Ja, nicht, dass die von drüben rüberkommen und gucken, wie es hinterher aussieht. Ja, Sie können ja einen ersten Lichttest bei uns machen. Und dann sagen Sie sich, oh, nee, das genau. haben wir uns so nicht vorgestellt und wir machen alles anders. Dann sitzen wir da, genau. Richtig. Das ist eine der Sachen, wo wir am wenigsten weit sind dafür, dass wir jetzt kurz vor der Eröffnung stehen. Also wo wir noch mal richtig reinklotzen müssen. Denn die Beleuchtung ist noch nicht fertig, die ganze Dekoration und Bemalung ist noch nicht fertig und das Allerwichtigste, die Menschen sind noch nicht drin. Und natürlich die Bühne mit dem Orchester drauf. Und das wird noch mal richtig knapp, aber toi toi toi. Ich bin mir sicher, das wird so ein klasse Anblick am Ende. Da freue ich mich sehr drauf. Ich weiß jetzt nicht, ich habe nicht gezählt, wie viele Pippis das sind, die ich jetzt hier angemalt habe. Aber jeder soll ja individuell angezogen werden, so wie auch jeder Mensch individuell ins Konzert geht. Und da braucht man schon eine Menge Fantasie. Ja, das ist cool. Du kannst gleich reinsetzen. In der Ecke. Gucken, dass sie nicht. Die Hand muss so hinter die Harfe und auf meine Seite sozusagen, genau. So. Und vielleicht, dass quasi. sie mehr so nach vorne guckt, damit sie dann noch. Dann wäre das der richtige Stellplatz. Genau. So, genau so lassen wir das dann. Okay. Ich halte sie mit dem Stuhl fest und nimmst die Harfe Ja. weg und dann machen wir gleich einen Tropfen Sekundenkleber ran. Jetzt müssen nur noch die Musiker in einen Bereich eingestellt werden, dass sie sich nicht gegenseitig verletzen. Weil jetzt sind sie noch völlig chaotisch und berühren sich auch teilweise untereinander. Also sprich, sie können sich gegenseitig theoretisch sogar wirklich verletzen. Naja, und um das hinzukriegen, habe ich auf der Rückseite eine Mechanik, über den ich den Bereich, in dem die Musiker sich bewegen können, einstellen kann. Sprich, das sind diese ganzen kleinen Messingverteiler hier. Und die müssen jetzt alle noch ausgerichtet werden. Also hier hinten habe ich jetzt schon die ersten 4 Figuren eingestellt. Die haben schon ihren Bereich gefunden. Und alle anderen müssen noch komplett eingestellt werden. Also das Ganze besteht aus 3 Hauptmagneten. Das sind diese hier, die sich drehen. Die kann ich auch in der Richtung ändern lassen. Das heißt mal so rum drehen. Und die steuern dann diese Untermagnete an. Das sind diese etwas größeren flachen hier. Und die wiederum drehen das Magnetfeld in die Mitte weiter rein, sodass sich dann diese kleinen Dinger hier mitdrehen. Die hängen hier zwischen und dadurch, dass die sich wild hin und her drehen, entstehen immer wieder neue Kombinationen von Magnetfeldern, die die Figuren obendrauf sich völlig verschieden bewegen lassen. Ich bringe euch ein paar Musikers.
Jetzt müssen wir das ganze Ding nur noch miteinander verheiraten. Wollen wir den da raufstellen und du... Wir versuchen es hier, nicht? Sonst hebt das Ding am besten komplett einmal hoch. Ich schiebe den drunter. Ja. Und eigentlich sollte das ganz genau hier rüber passen. Oh, ich bin nervös. Ganz schön, ist wunderbar. Er ist ein bisschen stramm, das muss auch so. Genau. Ein bisschen schaukeln, ein bisschen drücken dabei. Ja. Er setzt sich. Hier kann er noch ein Stück runter. Geil. Und drin. Passt, wackelt und hat Luft. Schon mal was. Aber das war ein Zehntel der Miete, ne? Weil Ja. jetzt Jetzt das Ding dann wie noch wir was rein. machen. So knapp einen Tag vor der Eröffnung war das erste Mal, dass wir die beiden Teile zusammengeführt haben. Bis jetzt alles super, aber jetzt kommt der schwierigste Schritt. Das Ganze rein in die Elbphilharmonie. Es gibt Hoffnung, dass es passt, aber wir sind ein ganz klein bisschen seelisch vorbereitet, dass es eventuell eng werden könnte mit den ganzen Kabeln oder so. Einfach hoffen. Oh, hier hinten ist ganz schön eng. Ja, mit der ich Kabel. krieg das hier mit den Kabeln nicht Sei hin. vorsichtig mit den Lichtwendleitern, Sven. Wir kommen hier kaum weiter runter ohne... Das passt hier nicht durch. Da sind Kabel im Weg und da oben der Stecker, ne? Und hier fällt, Achtung, hier fällt was raus. Das wird so nichts. Ich würde mal sagen, sowas passiert, wenn es wirklich knapp an der Zeit ist und man ein bisschen hetzt. Hier sind ein paar Kabel zu schnell verlegt worden, damit zu kurz. Die müssen hier an der Seite entlang, da sind ein paar Stecker im Weg, es passt nicht. Und jetzt müssen wir eine Menge Kabel neu legen und hoffen, dass wir das im Zeitplan noch schaffen. Also so passt es auf jeden Fall leider nicht. Ich würde sagen, von den 24 Stunden, die wir noch haben, fehlen uns jetzt schon 3, 4, 5, vielleicht bis zu 8 Stunden fehlen uns schon. Hier in den Büroturm habe ich ganz viele kleine Mechaniken reingebaut. Das fängt hier unten an mit einem Hund, den jemand mit ins Büro genommen hat ihn am Tisch festgebunden und ja, ist dann ein bisschen längere Zeit rausgegangen. Und was dann passiert, das sieht man dann halt. Totales Chaos. Dann, wo ist noch Bewegung? Hier vorne drin ist Bewegung. Beim Kaffeeautomaten. Ein Kaffeeautomat ist für so einen Büromensch natürlich unersetzlich, also jedenfalls in meiner Gedankenwelt. Folglich wird da ein bisschen drin angebetet. Dann haben wir die nächste Szene, das ist glaube ich der absolute Klassiker. Arsch auf Kopierer, eigentlich nur eine Lichtaktion, aber auch immer wieder lustig. Also überall halt so kleine Geschichten drin versteckt und ja, um das Ganze halt ein bisschen interessanter zu machen. Hallo Bobby. Hallo. Ich habe noch was mitgebracht. Sehr schön. Magst du mal die Kabel reinschmeißen? Einfach mal gucken, weil ich unten mit der Mechanik ein bisschen überstehe, ob es zumindest reinpasst. Die ganze Kabellage, was hier drunter gemacht wird, das ist ja für den Gast erstmal komplett unsichtbar. Der freut sich nur, wenn obendrauf irgendwas funktioniert, schön leuchtet. Aber was wirklich dahinter steckt, um das Ganze am Leben zu halten und zu machen, das ist, glaube ich, nur den allerwenigsten bewusst. So, meine Kabel haut alles hin. Und wie sieht es bei dir aus? Ja, bei mir auch. Alles wunderbar. Das ist jetzt die Lösung. Ja, das ist jetzt noch nicht fertig. Es ist noch im Bau. Wie gesagt, das hier ist die Lösung und alles mal ein bisschen einkürzen. Wir haben die Platinen alle zur Seite gekippt und draufgeklebt, sodass, ja. Okay, das könnte tatsächlich das Steckerproblem an der Seite lösen.
Gut, den müssten wir dahinter lang führen, aber das heißt, dann trägt das ja wirklich nur noch. Muss der noch weg am Ende, ja, ne? Ja, die kommen, glaube ich, alle noch Ja, weg. okay. Das könnte passen. Tiefer. Da weg. Immer noch eng, aber es geht runter. Es ist verdammt eng. Ja. Verdammt eng. Also es passt, da sind wir super glücklich, das ist die Nachricht des Tages. Aber wir haben festgestellt, wenn was kaputt geht, dann müssen wir ein bisschen aufwendiger arbeiten, als wir dachten. Dann muss nämlich das Dach wieder runter, der Konzertsaal wieder raus, wenn an dem Orchester was mal irgendwann nicht funktionieren sollte. Aber Stefans Sachen funktionieren da oben bis jetzt alle toi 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 ziemlich zuverlässig und vielleicht passiert ja auch nie was. Aber für diesen Schritt jetzt erstmal traumhaft, Konzertsaal passt rein, wir können jetzt mit der Tarnung beginnen und viel wichtiger, wir können das Ding nach oben bringen und das erste Mal in die Anlage stellen. Sie ist drin? Also man sieht es an unseren Gesichtern, das ist so eine Art Meilenstein jetzt. Wir sind 12 Stunden vor der Eröffnung, es gibt unheimlich viel zu tun. Es ist modellbautechnisch echt die halbe Miete, nennen wir es mal so. Aber jetzt müssen die ganzen Kabel angeschlossen werden, an den Computer gebracht werden, alles programmiert werden. Das ist nochmal sehr, sehr hetzig und knapp, ob wir das schaffen. Aber wie gesagt, das ist ein kleiner Meilenstein hier, dass sie steht und passt vor allen Dingen. Die Hauptanstrengung ist halt, jetzt die ganzen Kabel sauber zu verlegen, auseinander zu klamüstern, auf die Karten aufzuteilen und zu gucken, dass dann am Ende auch alles funktioniert. Weil es muss ja auch noch programmiert werden. Die Karten sind ja nicht irgendwie vorkonfektioniert, sondern da muss eine Programmierung noch drauf gemacht werden. Und also da haben die Jungs auf jeden Fall noch richtig viel zu tun, um das jetzt hinzukriegen. Wird gar nicht so warten, komplett bis die Tür auf ist. Vielleicht einen Tick eher anfangen, weil dann passt es auch vom Timing, muss das Orchester länger gemacht werden. Wir gucken ja rein. Wo ich mir natürlich nicht sicher bin, ist, ob es heute Abend auch funktioniert. Da bleibt die Nervosität, einfach Daumen drücken und hoffen. Aber Kleinigkeiten noch ändern und wenn es dann so läuft heute Abend, Traum. Also, ich bin super nervös. Ich habe jetzt noch 10 Minuten. Reden ist nicht so mein Ding. Elbphilharmonie bauen schon eher, aber jetzt sind die Journalisten da. Jetzt führt kein Weg dran vorbei. Kultursenatorin ist da. Jetzt muss das funktionieren. Also ich bin strunzglücklich gerade. Es ist eine Riesenlast, die abfällt. Wir haben auch zwischenzeitlich das Gefühl gehabt, wir werden damit auch nie fertig werden. Und sie jetzt so da stehen zu sehen und vor allen Dingen diese Resonanz gerade zu erleben bei der Eröffnung, das ist für das ganze Team und auch besonders für mich eine Riesenerleichterung und Freude gerade.